Morning, good morning, good morning. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. We are coming to the end of chapter 1. Wir kommen zum Ende von Kapitel 1. And then we see where we go after that. Und dann sehen wir, wie es danach weitergeht. I have not yet decided if I'm going to go through the entire chapter, the entire book. Ich habe noch nicht entschieden, ob ich das ganze Kapitel, also den ganzen Brief, durchgehen werde. But let's see. Mal sehen. So look, Paul is saying something so beautiful Schau mal, Paulus sagt etwas so Schönes. that the ones who are insignificant in this world will supersede the ones who are prominent. Die in dieser Welt unbedeutend sind, werden diejenigen, die bedeutend sind, verdrängen. This gives hope to everybody. Das gibt Hoffnung für alle. And this certainly means that there's nothing that can stop us, no matter how simple and weak we feel. Und das bedeutet auch, dass es nichts gibt, was uns aufhalten kann, egal wie gering und schwach wir uns fühlen. But look, Doch schau, God does this with a specific reason in mind. Gott tut das aus einem bestimmten Grund. He literally says in the next verse in 29, so that. Wörtlich heißt es im nächsten Vers 29, damit. So that what? Damit was? So God is using the nobodies, he's using the ridiculous, Gott benutzt also die Niemanden, die Lächerlichen, the ones who this world says you have no future. diejenigen, von denen diese Welt sagt, dass sie keine Zukunft haben. He's using them to supersede the clever in this world. Er gebraucht sie, um die Klugen in dieser Welt zu verdrängen. And there's a specific purpose. Und zwar aus einem ganz bestimmten Grund. So that there would be no place for prideful boasting in God's presence. Damit in Gottes Gegenwart kein Platz für stolze Prahlerei sei. People. Ach, Leute, How much boasting there is in the kingdom of God. wie viel Prahlerei gibt es im Reich Gottes? How much prideful boasting there is within the church. Wie viel stolze Prahlerei gibt es in der Gemeinde? We've built this, we've built the other, we've done that. Wir haben dies gebaut, wir haben jenes gebaut, wir haben das getan. Do you know, the only boasting that we must have is what Jesus did through us. Weißt du, das Einzige, worauf wir stolz sein dürfen, ist das, was Jesus durch uns getan hat. Never what we did for Jesus. Niemals, was wir für Jesus getan haben. So, you know, what we did for Jesus is not really the important thing. Was wir für Jesus getan haben, ist also nicht wirklich wichtig. What's important, what he does through us. Wichtig ist, was er durch uns getan hat. You know, I learned this when I was so young and I thank God for that. Ich habe das gelernt, als ich noch sehr jung war und ich danke Gott dafür. Because everything that I do for him, I can now boast. Denn alles, was ich für ihn tue, damit kann ich mich nun rühmen. I did this, I can boast, I can be proud in them. Darauf kann ich stolz sein. So look, Also schau, I did this for God. ich habe das für Gott getan. This points back to me. Das weist auf mich zurück. But if I say God did this through me, it points to him. Aber wenn ich sage, Gott hat das durch mich getan, verweist es auf ihn. So whatever God does through me, Was auch immer Gott durch mich tut, that means God is doing it. bedeutet also, dass Gott es tut. So there's nothing that I can glory in. Es gibt also nichts, womit ich mich rühmen könnte. It's on him. Es geht allein um ihn. And the beautiful truth of this Bible verse and this whole context is this. Die schöne Wahrheit dieses Bibelverses und des gesamten Kontextes ist folgende. That the true gospel leaves absolutely no glory for man, but all the glory for God. Das wahre Evangelium überlässt den Menschen absolut keinen Ruhm, sondern alle Ehre gebührt Gott. Nobody can say, look, I'm clever, I'm studied, I'm educated. Niemand kann sagen, seht her, ich bin klug, ich habe studiert, ich bin gebildet. I'm strong and that is why God used me. Ich bin stark und deshalb hat Gott mich benutzt. Look at verse 29. Schau dir Vers 29 an. So that there would be no place for prideful boasting in God's presence. Damit kein Platz für stolze Prahlerei in Gottes Gegenwart ist. In God's presence, the only thing that's left is what he did. In Gottes Gegenwart gibt es nur noch das, was er getan hat. And not what you did. Und nicht, was du getan hast. The cross has nothing to do with what you did. It only has to do with what he did. Das Kreuz hat nichts damit zu tun, was du getan hast. Es hat nur damit zu tun, was er getan hat. Remember Romans 8:37? Erinnere dich an Römer 8:37. 11:36, sorry. 11:36, Verzeihung. I was now confusing two Bible verses. Ich habe jetzt zwei Bibelverse durcheinander gebracht.
Romans 11:36. Es ist Römer 11,36. From him Von ihm, and through him durch ihn and to him und zu ihm are all things. sind alle Dinge. You see, if you live like this, what's there left to boast? Siehst du, wenn du so lebst, was gibt es dann noch zum Prahlen? There's nothing left. Nichts mehr. And this is why the cross has become such an important thing in our lives. Und genau deshalb ist das Kreuz so wichtig für unser Leben. Every time we think that we have achieved something, look at the cross. Jedes Mal, wenn du denkst, dass du etwas erreicht hast, sieh auf das Kreuz. Every time we think that it's because of us, look at the cross. Jedes Mal, wenn du denkst, dass es an dir liegt, sieh auf das Kreuz. Every time we think that we are some special people, look at the cross. Jedes Mal, wenn du denkst, dass du etwas Besonderes bist, schau auf das Kreuz. Do you remember when I talked about the final great harvest? Erinnerst du dich, als ich über die letzte große Ernte sprach? I have seen people all over the world in this open vision Ich habe in dieser offenen Vision Menschen auf der ganzen Welt gesehen, who were bringing in thousands and millions of people to Jesus. die Tausende und Millionen von Menschen zu Jesus gebracht haben. And you know, this shocking thing about this harvest, Das Schockierende an dieser Ernte war, that they were all people without names and without positions. dass diese Menschen ohne Namen und ohne Stellung waren. And Jesus is the only one who gets all the glory. Und Jesus ist der Einzige, der den ganzen Ruhm erntet. This is what this harvest is all about. Genau darum geht es bei dieser Ernte. Remember, Denk daran. not the clever are the ones who are chosen, but the chosen are enabled by God. Nicht die Klugen sind die Auserwählten, sondern die Auserwählten werden von Gott befähigt. Because there must be no boasting in God's presence, only Jesus. Denn in Gottes Gegenwart darf es keine Prahlerei geben, sondern nur Jesus. Because he must remain the center of everything. Weil er das Zentrum von allem bleiben muss. It's Jesus and Jesus and Jesus again. Es ist Jesus, Jesus und nochmals Jesus. And tomorrow we will continue. Und morgen machen wir weiter. Thank you guys. We see you. Danke Leute, bis dann.